Jetzt hab ich, wow, schön. 250.000 verdient. Respekt, sag ich. Das is endlich mal eine vernünftige Bezahlung. Jetzt werd ich allerdings die ganze Sache ein bissel ruhig angehen. Das heißt, wir machen eine Mission für Brucey. Dafür brauch ich allerdings ein Internetcafé. Da unten. Ach so, Dart spielen. Wo teuer. Ja, Freunde, wie schaut denn aus? Benötige ein Fahrzeug. Ich geh mit da uff. Da auf der Straße sind mir zwei Polizisten. Die schimpfen grad wieder. Ja, was haben sie denn da? Wow, schön. Idyllisch. Nein, wo bin ich jetzt? Im Zaun drin. Hier bin ich, wo bin ich jetzt? Was? Ein unbekannter Anrufer. Niko, my boy, this is Packy's brother, Gerald McReary. Jerry, how's it going? Good. Got a little business opportunity I need your help with. Come and see me at my ma's house. Use the back entrance. Was möchte er? Zum Haus seiner Mutter. Ah, da bin ich schon. Aber warte mal, das machen wir später. Gehen wir erstmal zur Großmutter. Die mit der Gießkanne. Habedere, Baby. Schleich di. Du Rindviech. Moment. Bleiben Sie stehen. Ja, Kumpel, da brauchst du gar nicht hupen. Steig lieber aus. You, out of there. Das letzte Mal gehupt. Und der Packie. Niko, I got a favor to ask you. What is it? Well, you've been spending time with the rest of my family. I figured you may as well complete the set. You remember my brother Derek? Came along on the bank job? Sure. He's in a bad way. Last I heard, he was spending his hours in some park in Acter. Go down and check on him. Me and Gerald will cover any expenses incurred. All right, man. I'll go find him. Ja, gut. Jeder von diesen dämischen Irren hat eine Aufgabe für mich. Aber jetzt fahren wir erst einmal ins Internetcafé. Warte, Freunde, ich hab wieder mal ordentlich Speed drauf. Oh Gott, Tommy. Elegant, oder? Elegant um die Ecke gecrasht. Moment, da sind wir. Hey, Baby. Lauf uns davon. Jetzt hätt ich gemeint, die finden das attraktiv. Niko, I hope you've come back because of me, not just these stupid computers. Na, selbstverständlich, Baby. Great to see you, Alejandra, but I have things to do online. Was hab ich? Acht E-Mails. Werden Sie schlank, verlieren Sie Gewicht. Nein. Pimp dein Handy. Warum? Wie komm ich zurück? Ja, pass mal auf, jetzt hab ma. Nein. Der Dwayne, was möchte denn der? Nein, ich möcht doch. Ich möcht doch ein Auto klauen. Ach, wir haben gar nix schön. Pass auf. Jetzt hol ich mein neuen Klingelton. Uns zwar nimmer. Ja gut. Nicht die beste Auswahl. Darf ich nimmer. Eine neue Theme, gell? Fürs Handy. Wie kumm ich da ossi? Eigentlich wollt ich den Job vom Bruce ja nemmen. Pass auf. Weg das. Genau mein Stil. Brucey. Eine Bootsfahrt. Ein Rennen. So, pass mir auf. Machen wir Rennen. Hey, man, I feel like winning something. You got any races? Nicky! I was hoping you'd want to do this shit. Intense. Win this shit for me, man. I got one for you. The cats are gonna blast along Dukes Boulevard. Hit it up, you winner. Besorg dir ein Fahrzeug und fahr zur Startlinie. Geht das Auto schon, oder? Schau mir mal schön. Eine Straftat und die Polizei, passt auf. Ja, schön, sie schauen grad zu. Ja, was ist das da? Ein Trauerschauspiel. Ja, tut der jetzt, ha? Mein Auto beschädigt. Und? Den Streik geschlichtet, schön. Respekt. Bulle, geh weg. Ich muss zum illegalen Rennen. Hallo, Baby. Shit. Moment, was tu ich? Ja, was is denn da vorne? Ich hab's gesehen. Dieses Moped. Ich hab das Moped ans Polizeiauto genagelt. Oh Gott, mein Auto demoliert. Mit dem kann ich keine Rennen mehr fahren. I'm glad this is not my car. Da fliegt noch umeinander. Was is der Superman? Ja, um Gottes Willen. In die Baustelle reingeknallt. Jetzt muss ich erstmal diesen Bullen loswerden. Der wird ein bissel lästig. Das is mal so eine typische Eigenschaft, gell? Ja, Freunde, wie schaut denn aus? Ich bräuchte einen Rennwagen. Der da drüben, ha? Nein, der nicht. Das is ein Heckschleudern. Wart einmal. Die Kisten da. Push me and I will kill you. Oh Gott, daneben steht der Polizist. Come on, get out of the way. Last guy that did that is doing time. Jetzt sollt ich am besten nicht wieder das Auto schrotten, gell? Ich mein, wird das nie was. Okay, Dr. Radius. Verschwinden Sie mal. Scheiße. Da hat mich einer gerochen. Das is ebenfalls so eine Eigenschaft von der Polizei, gell? Die sind wie Spürhunde. Die können einen riechen. Und? Weg is er. Das heißt, in die andere Richtung. Ja, dieser Depp. Wo Lichtelwinger? Jetzt will ich grad einmal diese Startlinie finden. Ah, da is. Ja, schau das her. Mit die Vipers und mit die Corvettes. Ja gut, die pack ich schon. Normalerweise. Ja, pass auf, ich bescheit ein bissel. Einfach ein bissel die Konkurrenz schwächen, gell? Geht schon. Wobei, die schwächen sich ja lorz. Ja, die Idiot noch. Einen Führerschein in der Lotterie gewonnen. Was sagt der? Runde 1 von 3. Das auch noch. Jetzt hätt ich gemeint, ich muss grad von A nach B fahren. Mopedfahrer. Hoppala. In die Hausmauer, in die Droschen. Aber ich glaub einmal, es wird eine ruhige Fahrt. Keiner mehr hinter mir. Dann möcht ich drei Runden fahren. Ja, da is er schon, schau her. Dieser Wahnsinnige. Jetzt hätt ich gemeint, es wird ein bissel gemütlicher. Aber gut. Einen Platten hat er schon. Ja, wer is denn das da? Und Runde 2. Hoppala. Ja, sag mal. Das mein ich war Absicht. Moment, ein kleiner Drift für die Menschheit. Damit ich ums Eck komm. Und hinter mir kommt noch einer. Er wieder. Scheiß Taxi. Schau her. Dieser brutale Hund. Ich meine, war ein gezielter Anschlag auf mein Hinterteil. Vorsicht, Burm. Macht den Unterschied, ha? Was für Seiten? Nicht, oder? Scheiße, macht schon einen Unterschied. Seh fix schon, ich bin da unten. Aber jetzt hätt ich's. Alter. Gott sei Dank. Es geht jetzt in die letzte Runde und ich bin Zweiter. Bissel schwächen. Hey, das. Ersten Platten oder so. Ich spiel mit allen Mitteln, gell? Ich mein, bin doch ein Bayer. Ich gehör dazu. Ja gut, wir sind in der letzten Runde. Moment, ich muss abbiegen. Jetzt hab ich. Oh. Das schaut nicht gut aus. Von vorn einer. Oh Gott. Und die Konkurrenz kommt schon wieder. Not fucking funny. Aber es sind nicht die besten Fahrer, gell? Geh weg davon. Diesmal bin ich auf der richtigen Seite. Pass auf, grad noch gradaus. Da bin ich im Ziel. Jawohl, ich seh das. Gewonnen und 500 verdient. Was nicht mehr? Ich mein, mein Preis ist doch bei 5000. Ja, pass auf, nächste Mission machen wir. Bei Jerry, schön. Der hat doch gleich einen Nut.